Tief im Urwald von Brasilien hat vor langer, langer Zeit der allerletzte junge Drache gelebt. Seine Eltern sind gestorben, wo er noch ganz winzig war. Und so ist er Mutterseelen alleine zurückgeblieben. Er hat am Fluss Wasser getrunken und Gras und Blätter gefressen. Er ist gewachsen und gewachsen und gewachsen und schon nach einem Jahr ist er ein riesengroßes Ungeheuer gsi. Aber das hat er natürlich nicht gewusst, weil es ja nie einen anderen Drachen hat. Er hat auch keine Ahnung gehabt, dass Drachen früher einmal haben können Feuer speien, Länder verwüsten, Prinzessinnen davon schleichen und so Zeug. Im Gegenteil, er ist sich furchtbar hilflos vorgekommen. Niemand hat mit ihm spielen, weit und breit niemand, der ihm gleicht hat. Es war wirklich ein trauriges Leben gewesen. Und so hat er mit der Zeit einen Verleider bekommen und er ist zum Urwald ausgewatschelt, um sich die Welt anzuschauen. An einem schönen Tag sieht der Drache den Tiger, der ein Schaf gegessen hat.